Christi zum letzten Podcast bis in den Winter hinein, Winter 2020. Es gibt einiges zum Vermelden. Die letzten 14 Tage im Juli und die erste Augustwoche bin ich auf Urlaub. Bin ich net da, werde ich YouTube a bissl ad acta legen. Kommentare werde ich beantworten übers Handy, unregelmäßig, aber doch, damit ihr wisst's, dass ich am Leben bin. Die, die halt am meisten oder die, die viel auf meinem Kanal unterwegs sind, die wissen ungefähr, dass ich eh schnell antwort oder relativ schnell. Was wird kommen? Was wird fertig werden und wie geht's weiter? Das ist jetzt eigentlich nur die Grundaussage dieses Podcasts. Fangen wir mal an. Fallout 4 wird weitergehen. Brauchst dir keine Sorgen machen. Talos Principle werde ich in den nächsten Wochen die letzten 13 Episoden oder die letzten 14 Episoden rausschmeißen. Dann ist Staffel 1 beendet. Pez und Odyssey gängen im unregelmäßigen Abstand weiter. Ich muss erst wieder neue Episoden aufnehmen, tut mir echt leid. Aber ich bin momentan weniger auf die zwei Spiele fixiert. Am 5.5. hat Black begonnen auf meinem Kanal. Das dauert net so lang. Für normal bist in 5 bis 6 Stunden durch. Ich teil die größeren Episoden, die längeren Episoden jeweils auf zwei Teile. Und dann ist schaubarer, der Umfang ist dann schaubarer. Was noch kommt, im Juli, August folgen noch zwei weitere kleinere Shooter. Oder vielleicht auch jetzt schon der erste davon im Juni, nach Black, weiß ich noch net, wann ich's aushau. Kommt immer drauf an, wie ich grad lustig bin. Im September kommt dann Cyberpunk und ab, ja, ich sag einmal, ab August könnt ihr euch dann drauf einstellen, dass auf meinem Kanal drei Spiele laufen werden, auf die ich mich dann wirklich konzentrieren werde. Fallout 4 hab ich eh schon gesagt, das ist ein Langzeitprojekt bei mir, da ich da noch ein bissl mehr vorhab und da muss ich dann auch mit dem Schnitt was machen und ja, das braucht's eh nur in die Playlist von Fallout 4 schauen, da sind ja immer wieder Videos drin, wo ich drüber aufklär, was ich vorhab. Dann kommt eh Ende September, fängt dann auf meinem Kanal Cyberpunk an. Da möchte ich auch wieder so wie in Fallout 4, vielleicht ergibt sich was, dass man selber was Eigenes machen kann dabei. Und mit 1. Juli, nur dass du's weißt, beginnt eine Trilogie auf meinem Kanal, die habe ich schon einmal aufgenommen und ich habe gar nicht gewusst, dass ich trotz all dessen noch so viel Spaß an dieser Trilogie hab und die möchte ich dann auch bringen. Also drei Spiele ab circa Juli, August herum liegt dann mein Hauptaugenmerk auf diesen drei Spielen. Fallout 4, die Cyberpunk und die angesprochene Trilogie. Es wird ein bissl längerwierige Geschicht werden, aber ich will, weniger ist oft mehr und ich möcht mich dann wirklich voll und ganz auf diese drei Spiele da, oder auf diese drei Spiele konzentrieren, die dann folgen werden. Wie gesagt, weniger ist oft mehr und ich möcht mich einfach ein bissl mehr die Qualität noch auf meinem Kanal noch ein bissl weiter aufschrauben. Das hat auch aus dem Grund zu tun und bis auf Cyberpunk hab ich momentan nichts, was ich euch zeigen könnte, was neu wäre, weil mich derzeit nichts interessiert. Zusammengefasst, wie du siehst, eingeblendet eh schon die ganze Zeit. Das wird euch bis ans Ende des Jahres dann verfolgen. Mehr wird nimmer kommen bis Ende des Jahres und 2021 ist dann ein eigenes Kapitel. Im Anschluss an diesen Podcast wirst du dann sehen, einen kurzen Zusammenschnitt, was kommen wird, welche Trilogie kommen wird, die mir sehr am Herzen liegt. Ich muss dazu sagen, The Witcher 3 ist auf meinem Kanal nicht geplant. Das geht sich zeitlich nicht aus. Es ist groß, Und diese Trilogie, die ich vorhabe, die ist noch relativ kompakt. Das schaffe ich gerade noch. Gell? Also wie gesagt, Fallout 4, Cyberpunk und die angesprochene Trilogie. Und jetzt bis zum nächsten Mal und ich wünsch dir jetzt viel Spaß mit diesem wirklich kleinen Zusammenschnitt, was als Trilogie kommen wird. Bis zum nächsten Mal. Baba. Technisch gesehen stimmt das. Aber einige Gruppierungen in den Terminus-Systemen würden vielleicht einen Krieg dafür in Kauf nehmen. Und der Rat hat derzeit keinerlei Interesse an einem größeren Konflikt mit den Terminus-Systemen. Deswegen müssen wir die Mission diskret durchführen. Shepard und diskret. Passt überhaupt net zusammen. Wir sind bald in... Captain, wir haben ein Problem. Was ist los, Joker? Eine Übertragung von Eden Prime. Das sollten Sie sich ansehen. Bringen Sie es auf den Bildschirm. Runter jetzt! Wir werden angegriffen! Erleiden schwere Verluste! Verschiedene Punkte! Danach bricht es ab. Keine Kommunikation mehr. Nichts. Zurück und bei 38,5 halten. Statusbericht. Noch 17 Minuten, Captain. Keine anderen Schiffe der Allianz in diesem Sektor. Stehen bleiben! Kommen Sie nicht näher! Lagerarbeiter. Die echten Wachen müssen tot sein. Zurück oder wir schießen! Retten Sie sich. Dies wäre ein guter Zeitpunkt, sich einen neuen Job zu suchen. Ja, ja, genau. Das ist eine gute Idee. Ich habe Fisk sowieso nie gemocht. Es wäre schneller, sie einfach umzubringen. Leute zu erschießen ist nicht immer die beste Lösung. Wir haben das Herz des Bösen zutage gefördert, das Biest geweckt, die Finsternis entfesselt. Manuel, bitte. Das ist nicht der richtige Zeitpunkt. Ihr Assistent? Was stimmt nicht mit Ihrem Assistenten? Manuel hat zwar einen brillanten Verstand, aber er war schon immer ein wenig labil. Sie wissen ja, Genie und Wahnsinn sind zwei Seiten derselben Medaille. Ist es Wahnsinn, die Zukunft zu sehen? Die Zerstörung zu sehen, die auf uns zurollt? Zu verstehen, dass es kein Entrinnen gibt? Keine Hoffnung? Nein, ich bin nicht wahnsinnig. Ich bin hier der einzig Gesunde. Nach dem Angriff gab ich ihm eine Extradosis seiner Medikamente. Sagen Sie gute Nacht, Manuel. Sie können die Wahrheit nicht zum Schweigen bringen. Meine Stimme muss gehört werden. Grundgütiger, was haben Sie getan? Das war ein wenig extrem, Commander. Sie können doch nicht einfach rumlaufen und Leuten auf den Kopf schlagen. Es war nur eine Frage der Zeit, bis er etwas Unüberlegtes getan hätte. Oder etwas Gefährliches.